Am Lehrstuhl für Förder- und Lagerwesen arbeiten wir gemeinsam mit dem Fraunhofer Institut für Materialforschung und Logistik in dieser Forschungshalle an verschiedenartigen Demonstratoren. Und der Drohnenschwarm ist ein besonders gutes Beispiel, da wir ihn nicht nur zur Erforschung neuer Algorithmen verwenden, sondern auch zur Produktentwicklung und zur Wissenschaftskommunikation. Das Motion Capturing System, was wir einsetzen, das wird normalerweise in der Filmindustrie wie in Hollywood eingesetzt, um ja 3D-Filme zu produzieren. Und wir nutzen es hier aber, um tatsächlich dann das Schwarmverhalten des Drohnenschwarms abzubilden. Wir nutzen retroreflektive Marker, die das Infrarotlicht, was für das menschliche Auge nicht sichtbar ist, an die Kameras zurücksenden, die damit in der Lage sind, mit sehr hoher Präzision, in hoher Geschwindigkeit Position und Rotation der Drohnen zu bestimmen. Wir nutzen diese virtuellen Objekte für die Forschung, aber die Übertragung in die Realität, zum Beispiel auf Paketroboter in der Logistik, ist damit natürlich gemeint. In diesem Fall ist das Lasersystem tatsächlich so etwas wie ein Augmented Reality System, nur dass die Zuschauer keine 3D-Brillen brauchen, sondern die können es dann direkt sehen auf dem Boden. Man kann gut sehen, wie die Drohne das virtuelle Futter aufnimmt, es zum Nest bringt und insbesondere, wenn wir mehrere Drohnen haben, es zu Stau und Schwarmverhalten kommt, um diesen Stau aufzulösen. Unsere Forschungshalle und der Drohnenschwarm ist natürlich sehr gut geeignet, diese Herausforderungen aus der Wissenschaft zu demonstrieren. Und das tun wir gerne, zum Beispiel auch am Tag der offenen Tür. Der Drohnenschwarm gibt auch so ein bisschen an die Zuschauer diesen Wunsch und den Traum des Fliegens mit. Und deswegen funktioniert gerade ja, dieser Fall besonders gut als Demonstrator in der Wissenschaftskommunikation.